Camping ist eine tolle Idee für ihren Geburtstag. Western Honey wird sich freuen, mal wieder campen zu gehen. Beim letzten Mal hat sie es echt lieben gelernt. Sag mal, warum ist sie denn so ruhig da drin? Hör mal hin, sie ist nicht ruhig. Hey, solange Western Honey noch schläft, können wir unsere Geburtstagsüberraschung auf dem Zeltplatz vorbereiten. Und dieses Mal wird es richtig glamourös! Psst, wir müssen uns echt beeilen und super leise sein. Psst, fertig? Ich könnte eine Schaufel gebrauchen. Zeit für Western Honeys Überraschung. Was ist das für ein Krach hier? Überraschung! Camping? Habt ihr das vorbereitet? Herzlichen Glückwunsch! Oh! Als Trägerin des Glam Scouts Camping-Abzeichens denke ich, diese Stühle sollten woanders hingestellt werden. Das hier ist etwas zu weit östlich. Ich brauche einen Kompass. Oh, danke, MC Swag. Wartet, wer war das? Das war ich. Wer bist du denn? Ich bin Canyon Cutie, offizielle Profi-Camperin und Wildnisexpertin. Das ist ja der Hammer! Ja, endlich gibt's hier noch eine richtige Camperin. Ich trage das offizielle Glam Scout Camping Abzeichen. Cool. Naja, sagt Bescheid, wenn ihr was braucht. Aber mit eurer Expertin hier ist das wohl nicht nötig. Oh, ich würde euch gern auf meinem Zeltplatz zum Essen einladen. Oh, echt beeindruckend, mit wie wenig du hier auskommst. Ja, wo ist dein ganzer Kram? Ich baue nur das Nötigste. Wow, du hast das gebaut? Das ist kein Glamping. Das ist richtiges Camping. Kannst du irgendwas nicht? Opern singen. Noch nicht. Es gibt meinen hausgemachten Eintopf. Es gibt zwar keine Mikrowelle, aber das hier ist echt köstlich. Die wilden Karotten da drin machen den Unterschied. Das war ein tolles Abendessen. Aber ich bin etwas müde. Ich frage mich, wie wir das Regendach gerade bekommen. Es hängt fest. Überlass das mir. Ich weiß wie. Okay, dann gehe ich mal rein und ruhe mich aus. Ich auch. Ich habe mich gefragt, ob du weißt, wie man ein Regendach wieder gerade bekommt. Versuch erst mal, es zu straffen. Aber klar doch. Das wusste ich. Das war nur ein Test. Sie sagte, man soll es erst mal straffen. Vielleicht war das doch ein kleines Stück zu viel. Yep, das war's. Wir können froh sein, dass Western Honey uns mit den Dingen hilft, von denen wir keine Ahnung haben. Yep, da haben wir echt Glück. Hey, wir bewegen uns. Ach,
Wahrscheinlich navigiert Western Honey uns nur an den perfekten Ort zum Campen. Mit ihrem Kompass. Oh, warte! Stopp! Was habe ich nur getan? Hilfe! Hilfe! Der Glenwagen rollt weg! Oh. Also das hier ist aber kein guter Ort zum Campen. Wir sind an einer Klippe. Tut mir echt leid. Ich hätte ihn früher stoppen sollen. Der Wagen ist einfach weggerollt. Danke für deine Hilfe. Sie hat direkt reagiert. Ich war nur in der Nähe, deshalb war ich schneller. Ich wette, du hättest das auch geschafft. Aber du warst unglaublich. Sie ist gesprungen und hat Saltos gemacht und... Aber ja, ich hätte wohl dasselbe gemacht. Sicher. Du hast Geburtstag, du hast Geburtstag. Alles Gute! Oh, wie nett. Danke. Ich wollte euch noch sagen, dass ich nie geschafft hätte, was Canyon Cutie gemacht hat. Das war sowas von spektakulär. Keine große Sache. Ich habe schon angefangen, für solche Notfälle zu trainieren, als ich noch Windeln getragen habe. Ich habe noch eine Frage, Canyon Cutie. Wie öffnet man das ohne Dosenöffner? Was? Ich habe noch kein Dosenöffner-Abzeichen. Willst du das wirklich wissen? Ja. Zuerst brauchst du ein paar große Steine. Ja? Dann nimmst du ein kleines Teleskop und wenn der Mond richtig steht, setzt du dich auf die Steine und siehst ihn dir an. Was für ein Anblick! Dann leihst du dir einen Dosenöffner von einer Freundin. Jeden Tag versuche ich, ein guter Mensch zu sein, indem ich großzügig, loyal, abenteuerlustig und aufgeschlossen bin. Bei allem, was ich tue. Das ist ein Glam Scout Ehrenwort. Ich muss etwas bekannt geben, Glam Scouts. FBB hat mir mit der Kleinen hier geholfen. Und jetzt habe ich mein offizielles Pflanzenabzeichen. Ist das nicht toll? Wir haben schon die Hälfte der Abzeichen, die wir brauchen, damit wir mit unserer Pfadfindertruppe diesen Sommer in den Glamventureland Vergnügungspark fahren können. Echt mega! Das ist die gute Nachricht. Die schlechte Nachricht ist, wir haben nur eine Woche für die restlichen Abzeichen. Aber wenn jede von euch mithilft und sich ein Abzeichen verdient, schaffen wir das. Okay, wer von euch will... Alles klar, MC Swag kann sich ein Abzeichen als Stürmer holen. Und Queen Bee das Torwartabzeichen. Gleich 2 Fußballabzeichen mit nur einem Schlag. Wuhu! Na los, Mädels! Nicht zu fest, okay? Also dieses Mal war es wirklich knapp, Queen Bee. Du schaffst das schon. Beim 13. Mal wird's klappen. Wow! Geschafft! Gute Arbeit! Das waren schon 2. Also kommt jetzt das nächste Abzeichen. Und welches? Das Aufräumabzeichen. Unglaublich! Das hast du dir verdient.
war das Aufräumen? Es war ganz nett am Anfang. Und dann war es eklig. Und es wurde immer ekliger. Und dann war es wieder nett. Und jetzt habe ich mein Abzeichen. Naja, dann fehlt nur... Western Honey mit dem Campingabzeichen. Camping? Oh, nein. Aber du bist ein waschechtes Cowgirl. Du musst es doch lieben zu campen. Ich bin ein glamouröses Cowgirl. Ich wälz mich nicht im Dreck und nur das gibt's beim Camping. Dreck! Es gibt doch nicht nur Dreck. Da ist die frische Luft, die wilde Natur und Marshmallows. Das wird witzig. Alles klar. Für den Glenventureland Park. Für Glenventureland! Hier riecht es seltsam. Irgendwie frisch. Gefällt mir. Alle mal herhören. Wir müssen zuerst die Glam Scout Sicherheitsregeln durchgehen, bevor wir uns amüsieren können. Und zwar weil... Sicherheit für einen Glam Scout immer an oberster Stelle steht. Wartet, wo ist Western Honey? Western Honey? Bist du immer noch im Glamwagen? Nein. Komm schon raus! Es ist wirklich schön draußen. Schön? Da draußen gibt es alles Mögliche. Matsch, Käfer, Dreck. Nein, danke. Aber wenn du das Campingabzeichen haben willst, dann musst du auch campen gehen. Können wir nicht einfach ein Abzeichen erfinden, ganz speziell für mich? Zum Beispiel dafür, dass ich Strasssteine in meinen Hut einsetze, während ich euch dabei zusehe, wie ihr Feuer macht. Okay, du kannst erst mal drinnen bleiben, aber du musst zuhören. Deal. Okay, Sicherheitsregel Nummer 1. Lass dein Feuer niemals unbeaufsichtigt. Für die Tiere, die in der Wildnis leben, seid ihr Gäste. Seid nett, lasst sie in Ruhe und sorgt dafür, dass ihr kein Essen offen liegen lasst. Ihr müsst für alle Lebenslagen nur den richtigen Knoten haben. Ihr solltet nie allein rumlaufen, sondern immer zusammenbleiben. Und denkt daran, habt Spaß! Also, das hier nenne ich mal einen echten Glampingplatz. Okay, wer will ein paar Würstchen rösten? In der Kühlbox ist nur Saft. Wo sind die Würstchen? Was sucht ihr nochmal? Die andere Kühlbox. Hast du sie gesehen? Sie ist weg. Oh, die Kühlbox. Echt eine lustige Story. Weißt du, im Glamwagen war nicht genug Platz für meinen Campingstuhl und 2 Kühlboxen. Also musste eine davon weg. Sorry. Warte, ich werde das wieder gut machen. Ich brauche nur eine Dose Bohnen aus dem Glamwagen. Wir haben Bohnen? Ein Glam Scout hat immer einen Plan B. Oh, und wir haben auch Marshmallows. Die müssten irgendwo hier drin sein. Oh nein. Ich glaube, ich habe eventuell die Marshmallows vergessen. Keine Marshmallows? Oh, nein! Ganz ruhig bleiben. Vielleicht wird es nicht so leicht, wie wir dachten. Aber wir sind Glam Scouts und finden immer eine Lösung. Zusammen bringen wir diesen Campingtrip zu Ende und helfen Western Honey mit ihrem Abzeichen, okay? Wisst ihr was? Ihr habt ja sowas von recht, Leute. Ich werde mir dieses Abzeichen verdienen. Was jetzt? Okay. Es ist Zeit für ein paar gruselige Geschichten. Ist das notwendig? Das ist eine Campingtradition. Warst du vorher schon mal campen? Nein. Ich weiß eine.
In der Geschichte geht es um einen Geist. Ein Geist? Denkst du, Geister sind gruselig? Also ich nicht. Man sollte sich eher vor Bären fürchten. Bären? Hier? Naja, hier gibt es nur einen Bären. Den Glitzerbären. Oh, das klingt süß. Er ist nicht süß, er ist unheimlich. Weißt du, der Glitzerbär jagt nur besonders modebewusste und besonders extravagante und coole Kinder. Wir sind ziemlich cool. Stimmt, genau. Der Glitzerbär erscheint nur bei Nacht, wenn nichts glänzt und funkelt. Und wenn ihr es am wenigsten erwartet, springt er aus den Büschen und raubt eure Accessoires, eure Snacks und vielleicht sogar eure Seelen. Ich muss mal wohin. Warte. Oh. Das ist nicht Neon Cutie. Vielleicht hat er Angst vor lauten Geräuschen. Es ist der Glitzerbär. Warum müssen wir nur so cool sein? Keine Sorge, ich beschütze euch. Ah! Kann der Glitzerbär Türen öffnen? Ganz bestimmt. Wartet! Es ist nur Neon Cutie! Seid mir nicht böse. Ich bin nur vom Weg abgekommen und hab mir den Zeh gestoßen. Ich hab mich fast verlaufen und... Wartet! Was macht ihr denn da? Ihr wisst doch, dass jemand auf das Feuer aufpassen muss. Oh, und wir haben Western Honey doch gerade aus dem Glamwagen rausbekommen. Warum ist sie wieder drin? Was ist denn so witzig? Vielen Dank, dass ihr mir heute geholfen habt. Ohne euch hätte ich mein Campingabzeichen nie bekommen. Vielleicht sollten wir öfter mal solche Abenteuer unternehmen. Macht es dir inzwischen Spaß? Klar, solange ihr dabei seid. Guten Morgen, Leute. Leute? Ich kann's nicht glauben. Morgen ist der große Tag, Goldie Twist. Unser Tag der Erde wird sicher ein Erfolg. Ja, wenn wir fertig sind, wird der Strand wunderschön und sauber sein. Was hast du noch gesagt? Wenn du die Erde retten willst, dann fang vor deiner Haustür an. Exakt, Gracie Skates. Ich liebe den Tag der Erde. Hey, Queens. Wir werden euch morgen dabei helfen, den Strand sauber zu bekommen. Ja, genau. Ich mache alles, was ihr wollt. Den Sand schrubben, die Steine polieren. Morgen früh um 10 geht's los. Ich habe genug Müllpicker für uns alle bestellt. Klingt gut. Und wenn ihr bei irgendwas Hilfe brauchen solltet, sagt einfach Bescheid, okay? Danke, aber das wird nicht nötig sein. Goldie Twist und ich haben das seit Monaten geplant. Hey, mir ist da gerade was eingefallen. Wie wär's mit einem coolen Logo für unsere Aktion? Wir könnten es auf ein Surfbrett malen. Ja, und dazu vielleicht noch eins deiner krassen Flower Power Designs. Gute Idee. Oh, ich muss noch zum Rollschuhtraining. Bis später. Mach dich bereit, Strand. Du bekommst ein Makeover. Hey, Goldie, du hast geschrieben. Was gibt's? Okay, ich habe mir gedacht, bei unserer Aufräumaktion brauchen wir was Besonderes. Du hast doch gesagt, dass immer Sand auf den Bürgersteig geweht wird und das macht das Rollschuhfahren schwer, richtig? Ja. Also, wie wäre es, wenn wir am Strand etwas Dünengras pflanzen würden, damit der Sand nicht mehr wegweht? Ja, ich mag die Idee und Dünengras zu pflanzen ist sicher auch gut für die Umwelt. Oh, mir fällt direkt noch was ein. Wie wär's mit einer Kleiderbörse? Meinst du damit, dass die Leute Outfits mitbringen, die sie nicht mehr tragen und dann miteinander tauschen? Ja, genau. Gute Idee. Recycling und Nachhaltigkeit, genau darum geht's doch beim Tag der Erde. Oh, ich muss zum Training.
Morgen werden bestimmt viele Leute zum Tag der Erde kommen. Sekunde. Haben wir eigentlich irgendjemandem erzählt, dass unser Event morgen stattfindet? Ich dachte, du machst das. Und ich dachte, du machst das. Also, es ist noch nicht zu spät. Wir können immer noch ein paar Flyer drucken. Ja, genau. Und die verteilen wir dann überall am Strand. Alles klar. Ja, bam. Ja, Goldie Twist. Und Gracie Skates retten die Erde. Na, dann legen wir mal los. Hier, ich hab die Müllbeutel. Bist du soweit? Warte, und was ist mit den Müllpickern? Die wurden immer noch nicht geliefert. Oh, naja, ist doch halb so wild. Wir finden schon eine Lösung. Also wir haben doch unsere Hände. Also wir könnten ja auch, keine Ahnung, Skistöcke benutzen oder sowas. Ihr braucht Skistöcke? Snow Bunny war doch letztens auf dem Glamour Mountain und hat ihre hier vergessen. Ich werde sie für euch holen. Siehst du, alles wird gut. Unser Tag der Erde wird bestimmt mega. Hab sie gefunden. Echt nice. Gute Idee, Gracie. Und danke, Swag. Hey, ich habe schon ein paar Tische für die Kleiderbörse aufgestellt. Für den Anfang haben wir schon mal ein paar Sachen. Und es gibt noch genug Platz für die Klamotten, die die Leute mitbringen. Echt mega. Gute Arbeit. Oh, Neonlicious. Du hast schon mit dem Müllsammeln angefangen. Ich war mit Neon Kitty am Strand spazieren. Und naja, die hier lagen da überall rum. Also haben wir sie aufgesammelt. Das ist einer von unseren Flyern. Die sind wohl weggeweht worden. Oh. Und noch ein Flyer. Oh nein, jetzt wird niemand was von unserem Tag der Erde erfahren. Wie blöd. Vielleicht sollten wir die ganze Sache einfach absagen. Was absagen? Unser Tag der Erde-Event. Unsere ganzen Flyer wurden weggeweht. Jetzt weiß niemand, dass es stattfindet. Oh, ich weiß, wie wir das ändern können. Ich kann doch was posten. Ein bisschen Hilfe schadet nicht. Also kommt alle zum Tag der Erde und feiert mit uns. Und zwar heute im Bibi Diner. Und gepostet. Kann's nicht erwarten. Ich werde da sein. Gefällt mir. Oh, wow. Es werden richtig viele Leute kommen. Oh, der Tag der Erde ist gerettet. Das ist bestimmt das Dünengras. Na los. Wow, schicke Palmen. Aber was ist denn aus den Dünen geworden? Keine Ahnung. Mal sehen. Dünengras nicht auf Lager. Als Ersatz werden Palmen geschickt? Hey, wie wär's, wenn wir... Oder wir könnten... mir gehen die Ideen aus. So ein Fail. Ja, bei diesem Tag der Erde ist einfach alles schiefgegangen. Alles gut. Es gab zwar ein paar Schwierigkeiten, aber ich meine, bis jetzt habt ihr doch alles irgendwie hinbekommen. Mit etwas Hilfe. Hey, ob Dünengras oder Palmen spielt doch keine Rolle. Pflanzen wir sie ein. Ja, Royal Bee, dürfen wir sie vor dem Diner einpflanzen? Na klar, gar kein Problem. Tag der Erde. Dann lasst uns loslegen. Nice. Sieht aus, als würden wir Hilfe bekommen. Dieser Tag der Erde war der absolute Hammer. Seht euch das an. Unsere Palmen sind einfach wunderschön. Auch bei Nacht. Die Lichter sind solarbetrieben. Cool, oder? Sowas von. Ich muss sagen, ihr beide habt mich echt beeindruckt. Ihr hattet eine Vision und ihr habt sie in die Tat umgesetzt. Aber ohne euch hätten wir das nie geschafft. Dieser Tag war ein voller Erfolg. Ja! Ich kann den Himmel berühren. Jetzt nicht mehr und jetzt wieder. Beeil dich, MC Swag. Du schaukelst schon seit Stunden. Eigentlich schaukelt sie seit 10 Minuten und 17 Sekunden. Das weiß ich auch. Da
Das ist die größte Schaukel der ganzen Welt. Ich will auch endlich schaukeln, weil ich vorhabe, höher zu schaukeln als irgendjemand zuvor. Vielleicht schaffst du das. Zumindest bis ich auf der Schaukel sitze. Dann werde ich höher schaukeln, als es irgendjemand vor mir geschafft hat. Cowgirl Cutie, schön dich kennenzulernen. Western Honey, ich fahre die Route 707 entlang zusammen mit Neon Cutie und MC Swag. Hi! Hi und tschüss. Hast du Lust herauszufinden, wer von uns beiden wirklich besser schaukeln kann? Und wer von uns nur große Töne spuckt? Klar doch. Schaukeln ist doch kein Wettbewerb. Es geht dabei um den Spaß. Sowas meine ich. Wir machen doch keinen Wettbewerb, um zu sehen, wer höher schaukeln kann. Aber wir brauchen euch, um uns in unserem Nicht-Wettbewerb zu beurteilen. Wenn es ein Nicht-Wettbewerb ist, dann lasst Neon Cutie doch auch schaukeln. Ich will mich doch nicht vordrängeln. Ich muss einen Nicht-Wettbewerb nicht beurteilen. Mögen die Spiele beginnen. Los, Western Honey! Okay, Cowgirl Cutie. Vielleicht kannst du ja höher schaukeln, aber ich wette, ich kann schneller schaukeln als du. Das glaube ich eher nicht. Schaukel-Selfie-Challenge? Schaukel-Selfie-Challenge! Also ihr beide seid echt wie Zwillinge. Ja, 2 Erbsen aus einer Schote. Nein, wir sind total verschieden. Was? Wir sind so verschieden wie Postkutschen und Glitzer-Make-up. Testen wir mal, wie ähnlich ihr euch seid. Ich stelle die Fragen, ihr antwortet. Beste Farbe? Blau. Die beste Art von Glitzer? Funkelnd. Der Glitzer in unseren Herzen. Oh, das ist eine gute Antwort. Lieblingstanz? Square Dancing. Bam! Gleiche Antwort. Zwillinge. Auf gar keinen Fall kannst du den Square Dance so gut wie ich. Ja, weil ich besser bin als du. Wie wär's dann mit einem Nicht-Tanzwettbewerb? Okay, Nicht-Herausforderung angenommen. Wie wär's jetzt mit einer Runde Schaukeln? Auf gar keinen Fall verpasse ich diesen Nicht-Tanz, Nicht-Wettbewerb oder was auch immer. Das sehe ich mir an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's see you shake it to the right, swing it to the left. Show 'em who's the best in all the West. Come on and step 1, 2. Stomp them boots. This tie is riding into the sunset. Howdy, partner, let me show you the way I do-si-do. Saddle up, come on, let's go. This here is my rodeo. Now hold your horses and stand back. I'm the best in the West, that's where it's at. I'm Cowgirl Cutie and I just don't lose. Let's see you shake it to the right, swing it to the left. Show 'em who's the best in all the West. Come on and step 1, 2. Stomp them boots. This tie is riding into the sunset. Cowgirl Cutie? Du bist die Square Dance Gewinnerin! Yeehaw! Es ist Zeit für ein Duell! Los geht's! Zieh deinen Stift. Giddy up, let's go! Step 1, step 1. Turn around. Get down, y'all. Let's see you shake it to the right, swing it to the left. Show 'em
who's the best in all the West. Come on and step 1, 2. Stop them boots. This tar is riding into the sunset. This tar is riding into the sunset. Tada! Der Wahnsinn! Echt mega! Ich glaub's nicht. Du kannst tanzen und zeichnen. Klar kann ich das. Unsere Zeichnungen sind sich ziemlich ähnlich. Ich glaube, wir sind uns ziemlich ähnlich. Da hast du recht. Aber eine von uns ist das bessere Cowgirl. Richtig? Ja, es gibt nur einen Weg, das herauszufinden. Okay, Neon Cutie. Zeit, dass du lernst, wie man schaukelt. Was? Ich weiß, wie man schaukelt. Kommt ihr zwei auch klar ohne mich? Ja. Kein Problem. Viel Spaß. Okay. Zeig mir, was du kannst. Sicher. Okay. Auf zur Schaukel. Okay, ich geb's zu. Ich kann nicht schaukeln. Und du kannst mich nicht dazu zwingen. Du wirst mich zwingen, oder? Du hast es erkannt. Wir können nur herausfinden, wer das bessere Cowgirl ist, indem wir so lang rennen, bis eine von uns aufgibt. Ich könnte das den ganzen Tag machen. Ja, aber kannst du auch rückwärts rennen? Klar kann ich das. Ich habe ein zweites Paar Augen in meinem Cowgirl-Hut. Siehst du diesen Kaktus? Ja, das tue ich. Wir wissen immer noch nicht, wer besser ist. Hast du schon mal beim Laufen Make-up aufgetragen? Ich bin schon dabei. Ich auch. Tauschen wir? Beim Schaukeln ist es entscheidend, wie du deine Beine benutzt. Erst ausstrecken, dann beugen. Jetzt du. Ist das so richtig? Nein. Versuch, die Arme zu benutzen. Erst nach vorn, dann zurück. Ich glaube, ich kann das nicht. Klar kannst du das. Bleib einfach ruhig sitzen. Hey, das macht Spaß. Und jetzt schaukelst du ganz allein. Tue ich das? Ja, das tue ich. Woohoo! Ich kann den Himmel berühren. Hey, das ist mein Spruch. Western Honey rennt mit Cowgirl Cutie zusammen weg. Bist du dir sicher? Wir müssen sofort hinterher. Oh nein, sie sagte ja, dass sie gehen würde. Vielleicht rennt sie vor unserem Roadtrip davon. Das Teil hält nicht an. Du hast dir noch nie eine Maniküre beim Laufen verpasst? Was glaubst du, warum ich immer ein Fläschchen von meinem Lieblingsnagellack dabei habe? Cowgirl Blau. Naja, wie es der Zufall will, habe ich auch immer ein Fläschchen von meinem Lieblingsnagellack dabei. Pfirsich Pink. Ich bin bereit. Wie sehen deine Nägel aus? Zeig mal deine. Kein Wunder, dass sich niemand beim Laufen die Nägel lackiert. Ja, das ist absolut unmöglich. Oh, das alles hat mich so müde gemacht wie ein Baby vor dem Mittagsschläfchen. Du sagst es. Oh, ich bin so müde. Ich bild mir schon Sachen ein. Moment, das klingt wie der Glamwagen. Es ist der Glamwagen. Oder bilde ich mir das doch nur ein? Da ist sie! Du kannst nicht einfach abhauen. Ja, völlig inakzeptabel. Ich würde dich so vermissen. Ich wollte doch nicht abhauen. Wieso hast du dann gesagt, dass du gehst? Unser Nicht-Wettbewerb soll zeigen, wer das bessere Cowgirl ist. Aber es ist schon ein Wettbewerb, oder? Ja.
Aber ich will nicht mit dir konkurrieren. Ich mag dich. Sagen wir unentschieden? Ja, das wird langsam echt zu anstrengend. Ich muss sagen, ich mag dich auch. Wir sind beide super Cowgirls. Und Freunde? Und Freunde. Wir haben wirklich viele Gemeinsamkeiten. Das hätte ich nie gedacht. Bevor wir weiterfahren, sollten wir vielleicht noch mal die größte Schaukel der Welt benutzen. Nur für den Spaß. Ja, nur für den Spaß. Okay, ich bin die Erste. Oh nein, ich bin die Erste. Machen wir einen Wettbewerb draus? Oh, bin dabei. Glitzermuschelstrand, Glitzermuschelstrand, Glitzermuschelstrand! Okay, als erstes müssen wir den perfekten Platz finden. Alles okay? Hey, danke. Tut mir echt leid. Ich muss mich beeilen und habe nicht aufgepasst, wo ich hinlaufe. Alles gut. Ich habe Ausschau nach einem freien Platz am Strand gehalten. Also ist es auch meine Schuld. Dann sind wir wohl quitt. Okay, also viel Spaß. Sorry, tschüss dann. Ciao. Was machst du da? Ich versuche, die Sonne zu meiden. Aber wir sind am Strand. Hier ist überall Sonne. Ich weiß. Ich bin Sunny Shores und es gibt nichts, was ich lieber mag als Sonnenschein am Strand. Also, ich bin Queen Bee. Das sind Quiet Cutie und Diva. Und wir sind alle verwirrt. Okay, also Folgendes ist passiert. In der Spielhalle gibt es ein neues Videospiel, deshalb bin ich hier. Ich habe den perfekten Platz gefunden. Ich ließ meine Sachen hier, ging zur Spielhalle und habe sogar den Highscore geknackt. Das war der absolute Wahnsinn. Aber dummerweise habe ich dabei meine Sonnencreme vergessen. Sie ist ganz weit da drüben und ich bin leider nicht da drüben, sondern hier. Und wenn ich in die Sonne gehe, dann werde ich verbrutzeln wie der erste Pfannkuchen an einem Sonntagmorgen. Wie wär's, wenn wir dir helfen? Ihr habt Sonnencreme? Naja, nein, leider nicht. Aber wir helfen dir, deine zu holen. Aber wir können alle nicht in die Sonne gehen, ohne dass wir verbrennen. Wie ein Haufen Pfannkuchen an einem Sonntagmorgen. Geschafft! Ihr seid meine Heldinnen. Ich teile gern meinen Sonnenschirm mit euch. Also, was machst du als nächstes? Oh, nichts Besonderes. Ich habe nur eine kleine Schatzsuche geplant. Oh, du gehst auf Schatzsuche? Nach einem Schatz? Wir lieben Schätze. Ja, das wird ganz sicher super spaßig. Du hältst sie falsch herum. Nein, da ist das Meer. Im Westen. Der Westen muss links sein. In Videospielen sind Karten so leicht zu lesen, aber das hier verwirrt mich nur. Queen Bee kann helfen. Sie kennt sich mit Karten aus. Und Quiet Cutie hat einen tollen Orientierungssinn. Und ich liebe alles, was glitzert. Ich bin sicher gut darin, Schätze zu finden. Mhm. Dann gehen wir mal auf Schatzsuche. Ja! Piraten, Abenteuer und Schätze! Oh, da geht's lang, Leute!
diese Karte eigentlich gefunden? Ich habe sie aus dem Fundbüro der Spielhalle. Diese Karte gehörte einer Piratenkönigin, aber das ist sehr, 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 sehr lange her. Die Piratenkönigin liebte Schätze. Wisst ihr, eines Tages geriet sie in einen riesigen Sturm. Sie erlitt Schiffbruch und zwar genau hier am Glitzermuschelstrand. Doch sie war hier nicht allein. An diesem Strand gab es noch andere Piraten. Also musste sie ihren Schatz verstecken, damit ihn niemand stehlen würde. Die Piratenkönigin ließ eine Karte zurück mit einem Hinweis auf der Rückseite. An all die großen Abenteurer, die das Meer zu sich ruft, durchkämmt den Sand, um zu finden, was ihr sucht. Damit sind wir gemeint. Heute ist der große Tag, an dem wir den Schatz finden. Das Kreuz markiert die Stelle. Es passiert wirklich. Nichts. Nur Apfelsaft. Oh, noch eine Muschel. Ich habe wirklich gedacht, dass wir heute Piratengold finden würden. Vielleicht ein paar Rubine, eine Perle oder zwei. Tiaras. Tut mir leid, dass wir nichts gefunden haben. Aber wir hatten trotzdem Spaß, oder? Ja, aber hätten wir den Schatz gefunden, hätte es noch mehr Spaß gemacht. Ach ja, es ist kein Gold, aber ich habe diese coolen Muscheln hier gefunden. Ich schätze mal, das macht mich zur neuen Piratenkönigin. Wow, wo hast du die denn bitte gefunden? Die sind hier überall im Sand vergraben. Das ist der Schatz. Er war direkt vor unserer Nase. Die sind unglaublich schön. Lang lebe die Piratenkönigin! Matrose!